Guten Abend, hallo. Ich begrüße dich ganz herzlich zu einem Live von mir, der Katrin Erni, auf swissgermanonline.com. Das ist unsere Homepage, unser Daheim, unser virtuelles Daheim. Schön sind ihr da. Heute ist Sonntagabend. Das Wochenende ist langsam fertig. Das Wochenende geht vorbei. Es ist schon 20 ab 8. Vielleicht fangen wir schon ein bisschen an denken, was morgen alles läuft, was wir für morgen parat machen wollen, was wir für Ziele haben für die nächste Woche. Und vielleicht haben wir ein strenges Wochenende gehabt und jetzt ein bisschen runterfahren, ein bisschen ruhig werden, noch den schönen Sonntagabend geniessen. Und wenn du dich auf die nächste Woche einstellst, dann kannst du dir einplanen, dass du morgen am Abend am 8. An der Live-Lektion auf Schweizerdeutsch teilnehmen, am VIP-Kurs auf swissgermanonline.com. Du siehst da im Chat unseren Link. Wir werden über verschiedene Sachen reden, verschiedene Situationen und den Ausdruck, unseres Wort, das wir gewählt haben, wo wir eigentlich drumherum einen Dialog kreiert haben, ist «ugut». Ugut. Was findest du ugut? Ich finde, ich hatte ein ugutes Wochenende. Es war uintensiv. Ich hatte viel zu tun, aber heute haben wir nicht viel zu tun gehabt, aber wir hatten ein Familienfest gehabt. Also es ist wieder uintensiv gsi. Wir mussten am Morgen uns parat machen, Geschenke einpacken, also ins Auto packen, losfahren, unsere Familie besuchen und so weiter. Also wir sind den ganzen Tag zusammen gsi. Wir hatten schönes Wetter gehabt. Dank sei Gott haben wir schönes Wetter gehabt. Nicht kein Regen, weil eigentlich ist bei uns Regen angesagt gsi. Aber trotz der Wettervorhersage, die sehr schlecht war, haben wir schlussendlich recht einen sonnigen Nachmittag gehabt. Am Morgen hat es noch geregnet, aber am Sonntagnachmittag war es auch gut gsi, auch schön. Wir haben am Schluss wirklich auch schönes Wetter gehabt und es ist wieder auch warm gsi an der Sonne. Also das ist ein mega Unterschied, wenn man Sonne hat oder wenn man keine Sonne hat. Manchmal ist noch ein bisschen kalter Wind gegangen. Also es war noch nicht ganz so super heiß gsi, aber wir hatten auch Glück gehabt, dass wir an dem Familienfest haben können rausgehen und nicht immer haben müssen drinnen hocken. Ja, bei uns gibt es immer viel zu essen. Auch viel zu essen hat es gegeben an dem Tisch, angefangen mit Suppe. Es war auch gute Suppe gsi. Es war ein ganz einfacher Bouillon gsi, aber auch gut. Vielleicht, das erinnert mich gerade an Film. Es gibt so einen französischen Film, ich weiß nicht mehr, irgendetwas mit Bouillon. Ich weiß nicht mehr, wie der französische Titel war. Aber es ist darum gegangen, dass, wie man früher gekocht hat, wo man noch einen Feuerherd hatte in der Küche, wo man noch alles von Hand hat müssen machen und frisches Gemüse aus dem Garten geholt hat. Und dort haben sie eben die Kunst beherrscht, so eine gute Bouillonsuppe zu machen. Kannst du gut Suppe machen? Bist du ein Suppenspezialist, so wie in unserer Geschichte vom VIP-Kurs? Kannst du die Leute begeistern mit deinen Suppen? Ich mache auch Suppe, aber ich glaube, die Suppen von meinem Mann sind die, die die Leute begeistern. Meine Suppen sind okay, aber wenn meine Mann Suppe kocht, dann ist es wirklich auch gut. Er tut auch viele Sachen rein, auch viel. Maggikraut zum Beispiel und Lorbeerblätter und tut u langsam kochen und lang kochen und er hat Geduld dafür. Und bei mir muss es amigs hopp hopp, zack zack, schnell gehen und dann nachher spürt man das im Endresultat. Also meine Mann tut mit viel Liebe Suppe kochen. Nicht nur Suppe, aber Suppe macht er sehr gern und sehr gut. Ja, also morgen reden wir in unserem VIP-Kurs über gut, zum Beispiel eben Suppe machen oder beim Essen über Sauerkraut, das ist auch sauer. Oder wir reden über Bücher. Die sind nicht alle auch interessant, sondern manchmal ist es auch das Gegenteil. Und über Partys, also Fest, über das können wir auch reden. Also, wenn du möchtest dabei sein, dann melde dich an auf swissgermanonline.com. Dort kannst du unseren Kurs gratis testen, eine Woche lang. Die Lektion ist aufgeladen. Du kannst schon schneugen, du kannst reinschauen und schauen, was wir parat haben. Am Montag am Abend am 8 Uhr ist der Livestream. Wenn du nicht kannst dabei sein kannst, kannst du ihn später nachschauen. Er wird dann auf die Homepage aufgeladen. Wir haben auch schon über 50 Lektionen und Geschichten parat. Mit Vokabular, mit Flashcards und Audiotexten und so. Wenn du möchtest selbstständig Schweizerdeutsch lernen und ganz viel Material suchst dazu, dann kannst du auf unsere Homepage gehen. Ich hoffe, unser Kurs gefällt dir. Vor allem, was mir ganz gefällt, ist das Zoom-Treffen, wo ich auch sehe, wer da Schweizerdeutsch lernt, wo wir uns treffen können, miteinander reden und über die Fragen reden, die wir im Text auch geschrieben haben. Und wenn du möchtest Hochdeutsch lernen, dann kannst du auf german.app, zuerst app.german.dog. Du siehst den Link im Chat. Dort kannst du dich einschreiben für eine Woche, 7 Tage gratis VIP-Deutschkurs. Der Livestream ist immer am Dienstag am Abend am 8. Und eigentlich das Thema und die Geschichte ist die gleiche. Also man kann auch parallel Schweizerdeutsch und Hochdeutsch lernen. So, if you want to learn and join us with learning Swiss German or High German, you can go to the links on swissgermanonline.com or app.german.dog and you can check out our course for free for 7 days. I would be pleased to meet you on Monday or Tuesday and learn with you and teach you some Swiss German phrases and or High German. Ich wünsche euch einen ganz schönen Abend, einen guten Start in die neue Woche. Habt's gut und bis bald. Tschüss zusammen.